Das Evangelium in 100 Geschichte, es ist wieder jetzt. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Nun, willkommen zu unserer Sendung, das Evangelium in 100 Geschichten. Wir haben uns vorgenommen, die Geschichte des Heils, die Geschichte der Errettung der Menschheit in 100 unterschiedlichen Erzählungen wieder mal zu besuchen. Schön, dass du heute auch bei uns bist. Heute wollen wir eine Bibelstelle lesen. Wir wollen uns mit dem befassen, was Jesus seinen Jüngern gesagt hat. Es steht im Matthäus-Evangelium, Kapitel 24. Er sagte, wenn der Menschensohn kommt, wird es sein wie zur Zeit Noahs. Damals vor der großen Flut aßen, tranken und heirateten die Menschen, wie sie es immer taten. So ging es, bis Noah in die Arche stieg. Die Leute merkten nichts von dem Unheil, das ihnen bevorstand, bis die Flut sie alle mit sich riss. So wird es auch beim Kommen des Menschensohnes sein. 2 Männer werden auf dem Feld arbeiten, der eine wird angenommen und der andere bleibt zurück. 2 Frauen werden Getreide mahlen, die eine wird angenommen, die andere bleibt zurück. Nun, lass uns mal die Geschichte der Arche Noah betrachten. Damals lebten Menschen auf der Oberfläche der Erde natürlich und sie vermehrten sich, aber das Böse hatte sich so weiter verbreitet, so entwickelt, dass die Welt voller Bosheit war. Die Welt war voller Sünde. Und Gott meinte, nee, für sowas hatte ich den Menschen nicht erschaffen. Ich werde alles wieder mal von vorne anfangen. Aber ich brauche Menschen, die gerettet werden, um als erste Missionare auf der Erde zu leben, nämlich und von daher die Erde wieder mal bevölkern. Der erste Mensch war laut der Bibel Adam mit seiner Frau Eva. Und es waren diejenigen, die sich vermehrt hatten, bis ein Mann geboren war, der Noah hieß. Noah war ein aufrichtiger Mensch in den Augen Gottes. Noah war eine Aufnahme in seine Generation. Als Gott dann entschieden hat, die Geschichte neu zu starten, er hatte sich Noah ausgesucht als der Menschen, der zusammen mit seiner Frau und seinen Kindern die neue sozusagen Starter sein sollen. Sie sollen wieder dann die Erde ausfüllen oder erfüllen von dort an. Aber Gott sagte zu Noah, ich werde die Sintflut auf der Erde kommen lassen. Bevor du in der Lage bist, dich zu vermehren, um die Erde wieder mal zu erfüllen, musst du die Sintflut entkommen. Und Gott hat ihn befohlen, eine Arche, ein großes Boot zu bauen. So hat das Noah getan. Aber die Menschen machten sich lustig über Noah und die Arche. Aber er vertraute Gott. Er wusste, dass ein Unheil auf der Erde kommen würde. Aber die anderen Menschen, die Nachbarn und anderen, sie hatten überhaupt keine Ahnung und sie ließen sich nicht warnen. Sie wollten sich nicht in Sicherheit bringen lassen, weil sie meinten, wie ist dieser Mensch, der sozusagen ein Schiff in der Wüste baut, ja? Und Menschen machten sich über ihn lustig. Aber Noah wusste, was er von Gott gehört hatte. Und später ist er in der Arche gestiegen mit seiner Frau und viele Tiere sind auch da gestiegen. Die Sache ist die Sintflut kam. Sie kam wirklich. Und über Tage, mehrere Wochen lang, monatelang hatte es geregnet. Und alles, was am Leben war auf der Erde, alle Menschenleben wurden ausgelöscht, außer die Menschen, die in der Arche Noah waren. Was hat das mit dem Heil zu tun? Was hat das mit uns zu tun? Was hat das mit dir zu tun? Die Bibel sagt, die Rückkehr des Herrn Jesus wird so sein wie damals. Was meint die Bibel damit? Die Bibel meint damit, dass ein Unheil wird früher oder später wieder mal auf der Erde kommen. Ich weiß nicht welche Form das nehmen wird. Leute spekulieren, ob ein Meteorit die Erde
auf der Erde stürzen, fallen willst oder sowas. Mir geht es nicht darum, darüber zu spekulieren. Es geht mir nicht darüber, über das Wann zu spekulieren. Es geht mir nicht über das Wie zu spekulieren. Fakt ist, der Tag wird kommen, wo es das Ende ist. Und auch wenn das nicht in 1000 Jahren geschieht, dein Leben wird irgendwann auch ein Ende haben. Alle Menschenleben werden ein Ende haben. Es muss nicht unbedingt das Ende für alle gleichzeitig sein. Und die Frage lautet, wer wird gerettet? Genauso wie damals, die Sünde hat dazu geführt, dass Gott die Menschen bestraft. Menschen werden aufgrund ihrer Sünden bestraft. Nach diesem Leben hinaus werden wir vor dem Thron Gottes stehen und wir werden Rechenschaft leisten für das, was unser Leben gewesen ist. Das Problem ist, alle Menschen haben gesündigt. Das Problem ist, kein Mensch ist gerecht vor Gott. Die einen sündigen mehr, die anderen sündigen weniger. Alle Menschen sind verloren letztendlich aufgrund ihrer Sünden. Und alle Menschen müssen oder brauchen einen Retter. Alle Menschen müssen gerettet werden. So wie die Sintflut damals auf der Erde gekommen war, lauert ein Unheil, das auch wieder mal auf der Erde kommen wird. Aber die Frage ist, wer wird gerettet? Und wo sind die Arche, wo wir einsteigen können, um gerettet zu werden? Damals wurde Noah nicht gerettet, weil er ein aufrichtiger Mensch war. Die Bibel sagt, er war ein aufrichtiger Mensch. Aber er wurde nicht gerettet, weil er ein aufrichtiger Mensch war. Seine Frau wurde nicht gerettet, weil sie aufrichtig war. Seine Kinder wurden auch nicht dafür gerettet. Sie wurden letztendlich gerettet, weil sie in der Arche waren. Das, was das Heil gebracht hat, war diese Arche. Die Arche Noah war das Heil Noah. Und so wie damals, heute auch, gibt es eine Arche. Wenn das Unheil auf der Welt kommt, wenn Menschen vor der Thron Gottes sitzen oder stehen, um die gerechte Strafe zu bekommen aufgrund ihrer Sünden, wir wollen sagen, es gibt wiederum auch eine Arche, wo Menschen sich verstecken können. Es gibt eine Arche und wir müssen nur diese Arche annehmen. Wir müssen nur zugeben, dass wir Sünder sind. Wir müssen akzeptieren, dass ein Unheil kommen wird aufgrund der Sünde. Und wir müssen erkennen, dass wir einen Retter brauchen. Die Arche des neuen Bundes ist Jesus. Wer in Jesus ist, der wird gerettet. Wer außerhalb Jesus ist, der wird verloren, der wird gerichtet. Wer in Jesus ist, der wird gerettet, weil Jesus sein Leben für uns gegeben hat, damit wer auch immer an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern das ewige Leben hat. Damit wer auch immer an ihn glaubt, nicht gerichtet wird, sondern geschont. Dass die an ihn glauben, vergeben werden. Dass sie an ihn glauben, ein neues Leben empfangen. Und wir wollen dir heute sagen, du kannst Jesus annehmen. Du kannst dich in Jesus verstecken. Problem ist, Jesus lässt nicht zu, dass man zu ihm kommt, es sei denn, wir sind bereit, Buße zu tun für unsere Sünden. Es waren doch unsere Sünden, die Jesus zum Kreuz gebracht haben. Es war, weil wir Gott sauer gemacht haben. Es war, weil wir die Gebote Gottes nicht gehalten haben, dass die Strafe, die gerechte Strafe auf uns kommt. Aber wenn wir zu Jesus gehen wollen, wenn wir Jesus annehmen wollen als der einzige Weg zum Heil, wenn wir in diese Arche steigen wollen, müssen wir erstmal Buße tun. Wir müssen unsere Sünden vor Jesus beichten, mit dem Entschluss, unseren Rücken zu diesen Sünden zu kehren. Jesus hat für unsere Sünden bezahlt. Wenn wir zu ihm kommen, mit gebrochenen Herzen, dann wird er uns vergeben. Wenn wir ihn um Vergebung beten, er wird uns vergeben. Vorausgesetzt, wir meinen das ernst. Wir meinen wirklich ernst, es tut uns leid. Wir meinen ernst, dass wir frei von diesen Sünden leben wollen. Wenn wir aber zu Jesus gehen und wir wollen weiter in unsere Sünden leben und verharren, dann wird er uns nicht zulassen, in ihm zu kommen, denn er ist heilig. Aber wenn wir zu ihm gehen und wenn wir willig sind, wenn wir gebrochen sind aufgrund unserer Sünden, wenn wir Buße tun, dann wird er uns vergeben. Er wird uns ein neues Leben schenken. Er wird uns in ihm aufnehmen. Und so werden wir in Jesus
in diese Arche, wir werden versteckt und wir werden entkommen, wenn das Gericht Gottes auf die Bewohner der Erde kommt. Wir werden entkommen, nicht weil wir besser waren als die anderen. Wir werden entkommen, nicht weil wir clever waren als die anderen. Wir werden entkommen, nur weil wir Jesus aufnahmen. In der Tat, kein Mensch wird gerichtet, kein Mensch wird bestraft, weil er gesündigt hat, sondern weil sie Jesus abgelehnt haben. Möchtest du Jesus annehmen? Möchtest du so tun wie Noah? Möchtest du in der Arche des Heils steigen? Das ist die Gelegenheit. Wenn du mehr darüber erfahren möchtest, schreib uns. Wir werden uns eine Freude machen. Es wird uns eine Freude, dir zu helfen, Jesus dein Leben anzuvertrauen. Schön, dass du dabei warst. Unsere dritte Geschichte in dieser Rubrik, die Bibel, das Evangelium in 100 Erzählungen, war die Geschichte der Arche. Wir wollten einfach sagen, Jesus ist die Arche, in der du einsteigen kannst, um das Unheil zu entkommen, was auf der Welt kommt. Aber dafür musst du erstmal Buße tun. Du musst bekennen, dass du ein Sünder bist und aufhören zu versuchen, dich zu rechtfertigen. Und wenn du zu Jesus kommst und bete um Vergebung, wenn du zu Jesus kommst und sagst, Herr, ich möchte den Rücken kehren zu meinen Sünden, ich möchte dich aufnehmen als mein einziger Herr und Retter, das wird er tun. Und du wirst einen Platz bekommen in dieser Arche. Sei gesegnet und bis zum nächsten Mal. Tschüss.